Dieser zu erwerbende gut gepflegte 8-Zimmer-Bungalow liegt in Achim. Das im Jahr 1982 erbaute Objekt wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Haus verfügt über eine Einliegerwohnung und 3 Garagenparkplätze. Es hat 7 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Gästetoilette und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 680 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 210 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 398.000 Euro. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.